Houston Airline coming. Ja, det er sådan lige op over der. Hvis man nu kigger opfra, så er han ikke kommet hen lige nu, hvor han skal prøve. Det er også godt nok, fordi jeg er stadigvæk 1,5 meter der. Så må jeg jo lave sådan en flyby, så vi prøver med sådan en easy. Jeg bare lige toster det så har man fyldt karbon i for at lave styre. Så jeg får lavet styre. Det er jo ikke helt dumt her. Det er også i øjeblikket. Den kan også klasse med 0. Meine Damen und Herren, willkommen in Houston. Bitte bleiben Sie so lange angeschnallt sitzen, bis die Anschnallzeichen ausgeschaltet wurden. Kapitän Lechner und Ihre Kabinenbesatzung verabschieden sich hier von Ihnen. Wir danken Ihnen, dass Sie heute die Lufthansa Starlines für Ihre Reise gewählt haben. Wir waren gerne für Sie da. Ihr Feedback nehmen wir nun persönlich oder auch unter lufthansa.com entgegen. Wir wünschen Ihnen nun eine schöne Zeit hier und eine angenehme und sichere Weiterreise. Bitte öffnen Sie die Staufächer über den Sitzen vorsichtig, damit keine Gegenstände herausfallen können. Schauen Sie noch einmal in die Sitztaschen, um sicherzugehen, dass Sie keine Gegenstände oder Wertsachen vergessen haben. Vielen Dank und auf Wiedersehen auf Ihrem nächsten Lufthansa-Flug. Ladies and gentlemen, Lufthansa welcomes you to Houston. Please remember to keep your seatbelt fastened until Captain Lechner has turned off the seatbelt signs. We, the entire crew, would like to say goodbye to you now. It was our pleasure to have looked after you, and we thank you for making Lufthansa and Starlines your choice today. Your feedback is always welcome, either personally or at lufthansa.com. We wish you now a pleasant time here, and above all a safe onward journey. Please take care when opening the overhead bins in case any items have moved during the flight and could fall out. Also check your seat pocket to make sure that you don't forget any personal items or valuable. Thank you and auf Wiedersehen. Jeg synes, de siger derhjemme, og der skulle man jeg kan godt se det. Det er jo ikke engang lidt. Du fylder en idé, faktisk.